Hallo und herzlich willkommen zu einer kleinen weiteren Mod Vorstellung. Ich habe euch gestern diesen Stickermod gezeigt und hier gibt es schon wieder ein neues Update bzw. einen weiteren Sticker. Viele kennen sich ja mit diesem Skinnen nicht so aus und jetzt wurde schon erster Wunsch geäußert, nämlich, ich kann es euch zeigen, muss ich von außen zeigen, dann sieht man es nicht. Hier steht es, zack, for the money, for the glory und for the fun. Also für Geld, Ruhm und für den Spaß. Das wurde jetzt hier hinzugefügt bzw. es ist ein extra Mod, den müsst ihr euch dann, wenn dann, separat downloaden. Also ihr könnt nicht irgendwie beide kombinieren oder so. Wieder zwei SDS Dateien in dem Fall. Einmal den von Schulis Mod Garage, den Mod braucht ihr hierzu und dann diesen Schriftzug und der ist jetzt hier neu. Ihr könnt euch dann dementsprechend hier rausfischen, wie auch immer. Funktioniert natürlich wieder bei allen LKWs. Ich habe es jetzt fast in allen LKWs, außer Renault zum Beispiel. Beim MNTX passt es auch nicht ganz. Aber so bei den ganzen Scanias und beim Actros zum Beispiel funktioniert Volvo. Funktioniert das alles wie erste Sahne hier. Könnt ihr dann dementsprechend hier auch nutzen. Funktioniert, wie schon gesagt, mit den sämtlichen Stickermöglichkeiten, die hier sind. Logisch. Und hier unten steht dann der Schriftzug. Kann man es ein bisschen erkennen hier unten. Das nochmal hier so am Rande zu erwähnen, damit ihr da schon mal immer auf dem neuesten Stand seid, wenn es da neuen Spruch oder neuen Aufkleber gibt. Ich werde das wieder unten verlinken und dann könnt ihr wieder ganz link das runterladen. Ihr dürft natürlich gerne, wenn ihr da Wünsche habt oder so oder irgendwas, wo ihr sagt, oh, das ist geil, habe ich schon mal auf dem Traker-Treffen gesehen oder so, dann dürft ihr das gerne im SCS-Forum in dem jeweiligen Beitrag. Link in der Beschreibung. Dürft ihr das gerne mal posten. Und der Autor zeigt sich hier sehr. Ja, wie soll ich sagen? Ich glaube, er hat Zeit. Nennen wir es mal so. Gestern ist nämlich dieser Wunsch geäußert worden und schon, zack, keine Stunde später war dieser Schriftzug schon da. Deshalb, falls ihr da irgendeine Idee habt, was ihr schon mal gesehen habt, dann einfach da rein posten und vielleicht noch ein Bild mit dazu posten vom Traker-Treffen oder für irgendwas, wo ihr schon mal gesehen habt. Und dann könnte das passieren, dass es dann dementsprechend auch online kommt, so wie es jetzt hier zu sehen ist. So, habt ihr Fragen dazu? Dann gerne kommentieren oder im SCS-Forum. Ansonsten einen Daumen da lassen, würde ich mich freuen. Und natürlich ein Abo für meinen Kanal. Da freue ich mich auch immer ganz tierisch drüber. Und dann wünsche ich viel Spaß mit diesem kleinen Sticker-Mod. In diesem Sinn, wie immer, als eine gute Fahrt, kommt gut rum, macht's gut und ciao. Untertitelung des ZDF für funk, 2017